Des Lebens Pulse schlagen frisch lebendig, ätherische Dämmerung milde zu begrüßen. Du, Erde, warst auch diese Nacht beständig und atmest neu erquickt zu meinen Füßen. Beginnest schon mit Lust mich zu umgeben. Du regst und rührst ein kräftiges Beschließen, zum höchsten Dasein immerfort zu streben. In Dämmerschein liegt schon die Welt erschlossen. Der Wald ertönt von tausendstimmigen Leben. Tal aus, Tal ein ist Nebelstreif ergossen. Doch senkt sich Himmelsklarheit in die Tiefen. Und Zweig und Äste frisch erquickt, entsprossen dem duftigen Abgrund, wo versenkt sie schliefen. Auch Farbe an Farbe klärt sich los von Grunde, wo Blum und Blatt von Zitterperle tiefen. Ein Paradies wird um mich her die Runde. Hinaufgeschaut, der Berge Gipfelriesen verkünden schon die feierlichste Stunde. Sie dürfen früh des ewigen Lichts genießen, das später sich zu uns herniederwendet. Jetzt zu der Alpe, grün gesenkten Wiesen, wird neuer Glanz und Deutlichkeit gespendet, und stufenweis herab ist es gelungen. Sie tritt hervor, und leider schon geblendet, kehr ich mich weg, vom Augenschmerz durchdrungen. So ist es also, wenn ein sehenden Hoffen dem höchsten Wunsch sich traulich zugerungen, Erfüllungspforten findet Flügel offen. Nun aber bricht aus jenen ewigen Gründen ein Flammenübermaß, wir stehen betroffen. Des Lebens Fackel wollten wir entzünden, ein Feuermeer umschlingt uns, welch ein Feuer! Ist's Lieb, ist's Hass, die glühend uns umwinden, mit Schmerz und Freuden wechselnd ungeheuer, so dass wir wieder nach der Erde blicken, zu Bergen uns in jugendlichen Schleier. So bleibe denn die Sonne mir im Rücken, der Wassersturz, das Felsenriff durchbrausend, ihn schaue ich an mit wachsenden Entzücken. Von Sturz zu Stürzen wälzt jetzt in tausend, dann aber tausend Strömen sich ergießend, hocht in die Luft des Schaum an Schäume sausend, allein wie herrlich diesem Sturm ersprießend. Wölbt sich des bunten Bogens Wechseldauer, bald rein gezeichnet, bald in Luft zerfließend, umher verbreitend düftig kühle Schauer. Der spiegelt ab das menschliche Bestreben, ihm sinne nach, und du begreifst genauer, am farbigen Abglanz haben wir das Leben.